Also, jetzt müssen wir noch ein bisschen reinkommen da wieder. Wo sind wir? Also eben, so hat es angefangen, ja. Ich bin jetzt halt einfach da. Ja. Aha. Der Kalte Krieg, ja. Wir haben ihn erledigt, Chat. Wir gehen rein. Wir benutzen alles, was wir haben. Aha. Aha. Nein, ich habe nicht. Nein! Oh, ich habe wieder nicht gespeichert. Fucking hell, Mann. Regt's auf jetzt wieder. Ohne Shit. Und nachher speichern wir nochmal. Wir sollen mich mal essen, schau. Iss mich, komm. Ja, iss mich wenigstens. Huili, huili. Schau, das bin nicht ich. Stickdrift, Chat. Schau, ich lüge mich nicht, wenn ich sterbe wegen dem Scheiß. Ich bin sicher schon 10, 20 Mal oder mehr vielleicht sogar im Tomb Raider gestorben wegen Stickdrift. Das glaubt mir halt damit einfach niemand. Ausreden, weißt du und so. This and that shit. Bounce! Lies mal den Chat. Oh, Dick, jetzt bin ich wirklich ohne Scheiß verschrocken. Stirb! Jetzt bin ich ohne Scheiß verschrocken, Mann. Wegen dem Bounce so ein bisschen und nachher kommt gerade noch so, habe ich den Sound nicht gehört? Dann lag der da. Animus im Beast Mode. Die Kanonen, Coiffeurin halt. Eine Föse? Eine Coiffeuse? Heißt das Coiffeurin? Heißt das nicht Coiffeuse? Friseurin, oder? Kaufe dann Bounce mal einen neuen Controller und einen Gucci für den Coiffeur. Ich habe ja solche Angst. Oh. Jetzt sind von dort auch einfach noch gekommen und ich bin einfach so im richtigen Moment gesprungen. Dude, haben wir noch Glück gehabt jetzt? Aha. Eine Friseuse, eine Föse. Eigentlich müsste das Haarpflegeschneiderin heißen. Haarpflegeschneiderin. Schau mal, ihre Liebeskugelfrisur geht halt so in den Arsch rein halb, oder? Ah nein, doch noch ein bisschen Abstand. Udi. Okay, wo müssen wir ran? Musik. Musik kommt immer knarren für einen Chat. Merkt euch das, auch im echten Leben. Sobald irgendwo Musik kommt, grad Knarren für einen. Weil es kommt irgendetwas, irgendeine Bedrohung. Hey, wo muss ich hin? Kann ich denn da? Ah, nö, okay. Ja, das ist halt neu. Das habe ich halt nicht gewusst, dass das geht. Schau da, wir sind da tief irgendwo im Tschernobyl. Irgendwo in Sibirien, Mann. Oh, schau, da kommt er. Oh no! Bitch! Aha. Aha. Schau an. Hä? Mit der Skimaske. Meinst du, das ist krass, oder was? Was hast du da? Das ist schlechtes Visier da auf deinem komischen Pistöleli. Ja, Idiot. Hui! Bitch! Da kann man nicht durchschiessen, Chat. Da könnte ich auch nicht durch zwischen den Stangen. Geht nicht? Fick dich! Oh, fick dich, Donna! Baby, are you down, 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 down? Hehehe, räum dich mal da an, du Wichser! Oh, Scheiße. Das wird mega lustig, Chat. Wo bin ich hier, Chat? I don't know, man. Action Mucke. Da, da, di, da, da, da. Guckt euch das Foodie an. Ja, da, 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 da. Mach einfach so. So, du Bitch, Mann. Kleine Bitch. Aber das ist viel zu hoch, sowieso. Let's fucking go, Mann. Let's go, wow. Mit der Mucke, wie muss ich das? Das ist schon leise, oder? Nutten! Nutten! Hier kommt der Drop. Lego! Schade, zu früh gewesen. Jetzt rushen wir durch, Mann. Hi! Was föhnen? Ich kann schon föhnen. Iu. Ich habe jetzt das Zusatzlevel, das DLC vom ersten Tomb Raider viel besser gefunden. Das ist so ein bisschen nichts, oder? Muss ich ganz ehrlich sagen, ich finde es nicht lässig. Ich bin so ein bisschen enttäuscht, ehrlich gesagt. Das ist ein müdes Level, also ich finde es wirklich nicht so geil. Nein, irgendwie wirklich, es ist so ein bisschen müde. Ist hier etwa nichts? La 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 li, la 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 la. 62 von 71 und nur zwei Secrets. Nein, er verbrennt mich! Ist das der Josef? Guck, Ja, das ist Stalin. Das ist hier der Josef einfach. Es ist ein bisschen Heimat hier. Ja. Ja, danke fürs Lecken. Расцветали яблоки и груши. До свидания. Oh, guck. Oh, nein. Ratten. Stirb! Wie schlecht. Schau, was ist das? Das ist doch eine leere Hülle, oder? Da ist ja gar keine drin. Das ist viel hell. Oh, schau mal. Triggert der. Geht wieder gut. Oh shit, dude. Nein, nein, nein! Aber eben, es ist ja. Oh, schau jetzt wieder. 67 von 69 Fundstücke. Schnell! Aha. Ja, Trophy! Goldrausch! Mack, Mack, Mack. Da kommt doch. Ich habe genau gewusst, jetzt kommt etwas. Ich wusste es. Der hat's nicht geschafft, schau. Der hat nicht können ausweichen von dieser schnellen Kugel. Die ist so schnell, da kannst du nichts machen. Hast keine Chance. Vielleicht da noch was dahinter. Doch, schau. Ah, ein Sekret, Chat. Explosion. Geht dran, Freunde. Fickt's weg. Schau, wir sind weg, fick dich. Hey, mach er nicht weg. Hey. Hey, aber das ist. Hä? Da geht jetzt aber die Musik los. Schau mal, da ist das Gold! Könnte euer Vater sein wahrscheinlich. Also wenn ihr mal einen elterlichen Rat braucht, vom Alter sind ihr richtig, sonst nicht. Hey, habe ich euch schon erzählt? Ich habe das Dachfenster. Seit einem Zeitchen kommt immer so ein Wäschbier, so eine Wäschbikönigin, kommt so rein. Also ich habe oft als Dachfenster so gekippt, oder? Kommt das Wäschbi rein, fliegt rauf und geht irgendwie so ans Dach ran und, also im Badzimmer, oder? Dann fängt die an, ein Nest zu machen in meiner Hütte. Die hat angefangen, ein Nest zu machen, drin bei mir. Gottverdammt. Jetzt habe ich müssen zumachen. Letztes Mal schon, vor, nein, nicht vor einer Woche, 3 Tagen oder so, zugemacht, den Scheiß wieder so abgespachtelt hat. Also es war noch nicht viel gewesen, es war wenig gewesen. Aber er hat schon so angefangen, so dass, die machen die das so mit, irgendwie, die gehen etwas abkaffeln und dann speuzen sie es so, sie sowieso angekleistern, oder? Habe ich sie müssen wegnehmen. Und heute einfach wieder, ist sie wieder gekommen. Die kommt, glaube ich, immer wieder. So viel dazu. Ist mir gerade in den Sinn gekommen. Da stirb ich, oder, wenn ich da reingehe. Das müssen wir gar nicht ausprobieren, oder? Ah, das brennt. Okay. No! Jo! Schau ihn an, Mann. Da unten kommen wir, oder? Oh shit, du Motherfucker! Jetzt bin ich ohne Scheiß verschrocken. Jesus. Der ist ein Ninja, Mann. Der ist plötzlich da. Ich habe nicht gehört. Fuck. Nachher irgendwann vermisse ich es dann schon. Trottel, Mann. Nein, ich bin tot. Jetzt bin ich im Gazzo. Da kann ich mich nicht retten. Fuck! Ja, es ist einfach eben gute Mischung, musst halt haben. Holy shit, jetzt habe ich einen Riesen. Nein, jetzt, nein. Jetzt habe ich den grössten Fehler gemacht in meiner Tomb Raider Karriere gerade. No! Ich habe gespeichert. Statt geladen. Und überschrieben. No! No! Und dazu an bin ich am Runterfallen. No! Schau jetzt das Laden. Nein! Nein! Ich will laden. Ich muss das ganze Level nochmal machen. Ich muss alles nochmal machen. Nein! Ich habe da unten irgendwo, am Anfang vom Level habe ich gespeichert extra. Das habe ich wenigstens gemacht. Nein! No! Hey, es wird nicht gelacht. Ich wollte auch schon speichern und dann habe ich geladen. Und dann bin ich auch weit zurück gewesen, weil ich so das letzte Mal gespeichert, irgendwann weiss auch nicht. Geladen, anstatt gespeichert habe ich schon. Ich habe schon ein ganzes Level durchgespielt und dann das nächste auch noch so bis in die Hälfte nie gespeichert und dann gestorben. Und dann habe ich alles nochmal müssen machen. Und jetzt habe ich noch wirklich den Gipfel. Ja. Während dem Runterfallen gespeichert, statt geladen. Das ist jetzt mein Speicherpunkt. Das. Nein. Schau jetzt, das ist der letzte. Das ist ganz am Anfang vom Level, Mann. Oh no. Das sieht nach Lava aus. Das ist doch keine Lava. Das ist Gold. Das ist der Hochofen der Götter, heisst es da, glaub. Hochofen der Götter. Ja. Ob das Lava ist oder Gold oder Easy. Ich weiß es nicht. Bin ich da richtig überhaupt? Den riskieren wir jetzt da. Geht ins Arschlöchli, aber... Oh! First try, Mann! Der Kopf gerade eingesteckt da. Ich schmeiße die Fackel weg. Das stimmt nicht. Das ist jetzt ein neues Level, hm? Kein Bock mehr. Oh, das sind Friendlies. Okay. Oh. Oh, schau so. Es ist mir gerade ein bisschen zu wild, Mann. Was ist mit euch? Aha. Aha. Easy, easy. Wetze den runter, Mann! Helfen dem mal! 3 gegen 1! Ich weiß es so. Jetzt bin ich gerade tot, scheiße. Bin ich so weggefetzt. Da unten, hinten. Dann ist ja das der richtige Weg. Wo bin ich? Jo. Okay. Ich bin irgendwo. Ihr Ficker, ihr Baumficker, Mann. Benutzen. Ich könnte meinen, ich mache es extra, oder? Ein Monsterboss. Was ist das? Hat noch einen Maulkorb da. Ja, er kommt halt, gell? Was ist das? Was ist das, Mann? Tatjana Usoltseva. Ja, aber jetzt ist einfach fertig, oder was? Haben wir ja schon gesehen. Kameradin Croft.